Hallo? Hallo? Ich hörte schreien. Was war es? Ihr habt den Frieden gebrochen, den ich geboten allen Tieren. Der zaunige König, wenn ihr mich hört, verändert den Sinn. Es hatten sich viele verschworen, euch meinen König zu morden. Sag ihn an! Wo habt ihr den Schatz? Nun, wir wollen's wissen. Doch der König, er raubt doch selbst so gut. Und falls er sich nicht nimmt, das lässt er andere holen. Wir sinken und sinken, immer tiefer als Arger. Unsere Sünden zu strafen, lässt Gott euch alles gelingen. Du brachtest mein Weib und mich zu Schande und Schmach. Das kostet dein Leben. Aber das Schlimmste, das Allerschlimmste finde ich den Dünkel des irrigen Wades, der die Menschen erfällt. Ein Leder könne im Taume seines heftigen Wollens diese Welt beherrschen und riechen. Tugend und Laster, das unterscheidet die Menschen. Und gibt uns der Böse ein böses Exempel. Aber sagt er das Gute und tut das Böse, was dann? Was soll man denn erwähnen? Nein. Die Schüsseln werden unter euch aufgetragen. Andere, die haben Vorteil. Die essen die köstlichsten Bissen. Und überall heißt es nur, gib mir das Deine, lass mir das Meine. Gib mir das Deine, lass mir das Meine. Gib mir das Deine, lass mir das Deine, lass mir das Meine. Du guckst. Wer lehrte mich das? Aller Orten kennst du ein Loch und weißt dir zu helfen.